Hallo Leute, ja, ich weiß in letzter Zeit sehr viele Videos hintereinander. Ja, ich mache das halt jetzt mal wieder etwas professioneller. In diesem Video geht es darum, wie ihr Beine verändern könnt oder Köpfe oder Schweife oder was auch immer an einem Schleichpferd verändern könnt. Die Stellung. Ich meine, mein Modell, an dem ich machen werde, ist übrigens das Trakehnerfohlen. Von 2015 ist es, glaube ich. Ja, das neue. Ja, und jetzt dazu braucht ihr nur eure Finger und einen Föhn. Natürlich und das Modell. Ja. Ich glaube, die Art, die ich euch zeige, die gibt es noch gar nicht in YouTube. Darüber bin ich sehr froh. Und ich hoffe, dass es euch weiterhilft. Und ja, jetzt zeige ich euch mal, wie man das macht. Also wir nehmen den Föhn und ja, ich möchte dieses hintere Bein, dass das weiter nach vorne geht. Also dann nehmen wir den Föhn und föhnen auf diese Stelle, wo wir es verbiegen wollen, drauf. Also ich mache das jetzt, es wird jetzt etwas laut sein, aber ja gut, ich mache das jetzt mal. So, beim Fohlen reicht das eigentlich. Ihr seht jetzt, ist dieses Bein ganz biegbar. Und dann könnt ihr das einfach so in die Form biegen, wie ihr das gerne hättet. So, bei mir soll der so einen Galoppsprung machen. So, ihr haltet das jetzt eine Weile. Und dann, sobald es dann einfach so in der Richtung bleibt, wie ihr das gerne hättet, dann tut ihr das unter kaltes Wasser, am besten am Wasserhahn. Und ja, ich bringe das jetzt mal kurz in den Wasserhahn und dann sehen wir uns gleich. Ciao. Also bis gleich meine ich also. Ja, ihr wisst, was ich meine. Also bis gleich dann. So, ich bin wieder da. So sieht das Ergebnis jetzt aus. Oh, sieht das Ergebnis jetzt aus. Ja, so, es steht noch. Oftmals ist es natürlich so, dass sich das dann wieder zurückbiegt. Und bei großen Pferden, also nicht bei Fohlen, müsst ihr dann halt den Föhn länger an diese Stelle halten. Bei Köpfen dauert es wirklich sehr, sehr lange. Also da müsst ihr wirklich einen sehr heißen Föhn haben. Ja, das könnt ihr dann eigentlich an allen Körperteilen machen, außer an der Mähne. Außer natürlich, die steht so ab oder so, dann kann man die natürlich auch verbiegen. Aber das geht jetzt zum Beispiel bei ihm auch sehr schlecht. Ja, wenn euch das Video gefallen hat, gebt mir einen Daumen hoch. Über Kommentare freue ich mich. Ja, und dann sage ich ciao. Und von ihm hier auch ciao. Ja. Bitte abonnieren, wenn es geht. Ihr müsst natürlich nicht, also ich will euch jetzt hier nicht zwingen, aber es wäre sehr schön, ich würde mich sehr darüber freuen, ein paar Abonnenten mehr zu bekommen. Schluck auf. Ja, also dann ciao. Ciao.